Hoi mitenand, ich bin Nadine und heute bin ich hinter der Lego Duplo Bauernhof Kiste versteckt. Ich möchte euch nämlich heute den Lego Duplo Bauernhof vorstellen. Der Joshua hat den auf die Weihnacht bekommen. Der Bauernhof ist geeignet für Kinder ab 2 Jahren und er hat um die 60 Franken gekostet. Jetzt möchte ich euch gerne zeigen, was sich da in dieser Schachtel befindet. Ich habe es für euch ein bisschen aufgebaut, ein bisschen angerichtet und möchte euch das jetzt vorstellen. Ja, in dem Set hat es verschiedene Tiere, Güggel und ein Huhn, ein Kalb und eine Kuh, ein Schaf, ein Hund, eine Säule und ein Ross. Dann hat es auch fünf Personen und noch einen Traktor. Den findet er ja schon mega cool, weil mit dem kann er mega lässig spielen. Und dann hat es eben noch so verschiedene Einzelteile wie Stühle und Heugabeln und so. Und dann vor allem auch normale Bauklötze und solche mit Türen drin. Ja. Genau. Ich finde es eigentlich eine coole Sache. Ein schöner Bauernhof, also beziehungsweise schöne Sachen für den Bauernhof, eben auch die kleinen Tiere, und es sind auch schöne Personen. Aber ich finde es, ehrlich gesagt, finde ich das Set nicht geeignet für Kinder ab 2-jährig. Beziehungsweise nicht so, wie es ist. Ein Kind in diesem Alter kann wirklich gut mit einem so Bauernhof spielen. Es kann auch gut anfangen mit diesen Tieren spielen oder mit diesen Personen. Aber das Problem ist, ihr seht hier, da ist das Bauernhaus. Und das ist einfach die Vorderwand von einem Bauernhaus. Es ist nicht ein kompaktes 3D-Modell. Und das Problem da ist, eben, die Kinder spielen gerne mit diesen Tieren und mit dem Traktor und den Personen. Aber die Klötzchen laden eigentlich eher dazu ein, um es auseinanderzunehmen und anders aufeinander zu stecken, weil so ein 2-jähriges Kind kann sich da noch nicht so vorstellen, dass da jetzt ein Haus ist, wenn es nur eine Wand vorne hat und außenrum eigentlich nichts ist. Es ist klar, ich verstehe auch, wieso dass man das so konstruiert hat. Eben, es ist auch für die Kinder einfacher, um den Tier ins Haus hinein tun eigentlich oder von innen her mit diesen Sachen spielen. Aber das Problem ist, sie können sich das nicht ganz vorstellen. Es wäre schon besser, wenn es dann noch zwei Seitenwände hätte und einfach hinten offen wäre. Dann wäre es schon logischer auch für die Kinder und sie würden es wahrscheinlich auch mehr nutzen, um wirklich mit diesen Bauernhofhäusern oder mit den einzelnen Ställen auch zu spielen. Ja, durch das, dass eben die Sachen für mich zu wenig kompakt sind, also vor allem die Häusli und die Ställe, finde ich auch die Preis-Leistung nicht ganz fair, weil es ist für mich wie nicht fertig gebaut. Ich finde, ein Kind in dem Alter kann aus dem Set eigentlich wirklich nur die Personen, Tiere oder den Traktor brauchen wirklich zum Spielen. Und das Problem ist auch, dass dann die anderen Teile von dem Set einfach in der Lego Duplo Kiste landen und auch wahrscheinlich nie mehr oder selten so aufgebaut werden, wie es auch gedacht ist. Natürlich finde ich das auch cool, wenn man es dann eben auch selber irgendwie etwas probiert, daraus zu bauen. Eben, ich tue jetzt auch viel irgendwie ein Zoo mit dem Joshua bauen und Tiere dann drin. Oder du baust halt selber irgendwie einen Bauernhof, aber dann musst du nachher auch die Teile wieder finden, um ein Dach zu machen. Ja, und das ist dann da, wo eben dann eigentlich nicht mehr so gespielt wird, wie es eigentlich mal gedacht wird. Und für das finde ich das Geld eigentlich nicht wert. Genau. Ich finde es aber cool, ich finde auch, die Tiere sind herzig gestaltet. Also es sind herzige Schäfli und eben auch Kälbi, es sind auch Jungtiere. Und das sind auch so Sachen, die die kleinen Kinder auch herzig finden und es auch Animiert, um eben die Tiere pflegen und füttern und streicheln. Und sie kommen gleich auch in ein schönes Spiel. Ja. Jetzt hoffe ich, ich habe euch gut ein bisschen zeigen, was in dem Set vorhanden ist. Und ja, ich wünsche euch viel Spaß beim Lego Duplo Spielen, je nachdem, wenn ihr dann euch auch zutut. Ja. Danke vielmals fürs Video schauen. Tschüss miteinander.